Wusstest du, dass der Amazonas jeden Tag neues Leben schafft und noch immer Geheimnisse birgt, die wir kaum begreifen? Fakt 1. Der Amazonas ist so riesig, dass er sein eigenes Wetter macht. Fakt 2. Ein einziger Baum kann über 900 Liter Wasser am Tag verdunsten. Genug, um Wolken zu bilden, die später wieder über dem Wald abregnen. Fakt 3. Hier leben mehr Tierarten als in ganz Europa zusammen. Fakt 4. Forscher entdecken jedes Jahr rund 400 neue Arten, darunter Fische, die auf Bäumen leben, und Frösche, die durchsichtig sind. Fakt 5. Der Amazonas produziert rund ein Fünftel des weltweiten Sauerstoffs, verbraucht aber fast alles wieder selbst. Fakt 6. Seine Böden bestehen oft aus Sand, nicht aus fruchtbarer Erde, und trotzdem gedeiht dort ein hochkomplexes Ökosystem. Fakt 7. Unterirdisch fließt ein zweiter Strom aus Grundwasser, fast so groß wie der eigentliche Fluss. Fakt 8. In seinem Boden leben Mikroorganismen, die Plastik zersetzen können, ganz ohne Labor. Fakt 9. Einige Baumarten wachsen nur auf den Überresten ihrer eigenen Vorfahren. Ein ewiger Kreislauf aus Leben und Tod. Fakt 10. Der Regenwald erzeugt bis zu 80% seines eigenen Regens und stabilisiert so das Weltklima. Wenn du mehr über die Wunder dieses lebenden Planeten erfahren willst, abonniere den Kanal. Du lernst die verborgene Wahrheit der Natur kennen.